kurz vor der Bahn. Das muss ich wissen. Umso exakter muss ich arbeiten, umso exakter muss ich das tun, umso exakter muss ich das tun. Was natürlich auch wichtig ist, bei diesen ganzen Geschichten, die Plattform hat ja nicht nur als Zweck für den Bauschutzbereiche. Sie sorgt auch dafür, dass zum Beispiel für die nicht fliegende Bevölkerung in der Nähe, sage ich mal, ein gewisses Maß an Lärmschutz stattfindet. Das sollten wir auch respektieren. Hier habe ich auch einen Appell, der ganz deutlich ist, ich muss nicht hingehen und unbedingt beim Take-off, wenn ich merke, positiv climb, ich habe 1800 Touren steigen mit Vollgas, das Vollgas lange stehen lassen. Ich kann es auch ein bisschen, wenn mein Flugzeug das gestattet, etwas zurücknehmen und meinen Lärm ganz schnell mit ein paar hundert Touren runter halbieren. Das kann ich tun. Ich kann auch für die Bevölkerung am Boden ein Partner sein, ein umweltfreundlicher Partner. Und das ist auch ganz wichtig. Das möchte ich hier auch ganz deutlich sagen. Ihr wisst, Lärmschutz, Fluglärm sieht man hört ihn nicht. Es kommen immer mehr Beschwerden, wenn Sie die Flugzeuge sehen, als wenn Sie sie nur hören. Also sieht man den Fluglärm. Und genau hinschaut, sind es Gebiete, die größer sind als die Kontrollzone. Das muss ich wissen. Aber grundsätzlich gilt immer noch SERA, und SERA hat gesagt, jeder, der in seinem Luftfahrzeug einen funktionierenden Transponder führt, hat ihn einzuschalten. Jederzeit, egal was er führt. Dann kommen dann ein paar Leute aus der Welle, ja, aber ich habe ein Segelflugzeug, ich habe nicht genug Kapazität mit meiner Batterie, und dann schalte ich das Handy ab, dann schalte ich erstmal dein iPad ab und dein iPhone und dann kannst du dann über den Transponder nachdenken. Aber dort, wo viel Flugverkehr ist, wo auch kollidierender Flugverkehr ist, kreuzender Flugverkehr, sollten wir alle ohne Wenn und Aber die Transponder haben. Und das ist ein Appell, den ich auch hier einfach äußern möchte. Also bitte schaut euch das an, ihr kommt alle an das ERC. Und das ist ganz wichtig, das gilt seit dem 20. März, das ist eine Trainingsphase, Testphase bis Mitte Oktober 2025. Und dann hoffe ich, dass das bundesweit eingeführt wird. Und dann haben wir da auch einige Sachen da. Jetzt wurde ich gefragt, warum macht man das? Okay, es gibt verschiedene Tage, wo viel geflogen ist. Samstag, Sonntag die arbeitende Bevölkerung. Und mittwochs, glaube ich, Zahnärzte und Rechtsanwälte. Das war alles so, immer ein paar Vorurteile hier reinzubringen. Ja, auf jeden Fall, das ist genau dieser Punkt, wenn viel geflogen wird, dann brauche ich nicht diesen ganzen Calls, das ganze Blablabla, die Frequenzlast wird runtergefahren und wir haben viel mehr vernünftigen Flugverkehr. Dann funktioniert das auch. Also 3701, das ist jetzt neu und schauen wir mal, was da rauskommt. So, was haben wir noch? TMZ. Die TMZ haben wir eingeführt vor einiger Zeit und die Leute haben es immer noch nicht kapiert. Ich fand es schlimm, dass immer wieder es Probleme gibt mit der TMZ, deshalb gibt es jetzt das 3001 der Test, dass die Leute nicht wissen, dass es vom 6. Mai, obwohl das 23 eingeführt wurde, 6. Mai 24 haben wir nochmal nachgelegt. Warum verstehen die Leute diese einfachen Verfahren nicht? Weil sie keine Flugvorbereitung machen und sich nicht damit auseinandersetzen. So einfach ist das. Ja? Und es gilt und wichtig ist auch, FIS wird nicht im Norden oder Süden jetzt anders handeln. Ihr habt die Frequenz zu verlassen, auf die andere Frequenz reinzuhören, Transpondercode zu wechseln, nachher wieder zurückzuwechseln. Ich habe in den meisten Flugzeugen sowieso 2 Kanäle. Ich kann auf dem einen bleiben, den anderen reinhören. Das geht doch alles mittlerweile. Wer sagt, ich habe noch ein uralt Funkgerät, ihr seid hier gerade auf einer Messe, da hinten, in der Halle 5, da ist Trick, kann man ganz günstig kaufen. Da gibt es Funke, kann man auch günstig kaufen. Die machen das, die verkaufen euch ein gescheite Funkgerät. Geht alles, also Ausrede zählt nicht. Das ist ganz wichtig. So, die Regeln sind gleich und daran sollten wir uns halten. Und deshalb möchte ich das einfach mal ganz deutlich sagen, schauen wir uns das einfach mal an. Und wenn ich hier die Klassifizierung dieser 3 wunderschönen Verkehrsflughafen oder Häfenarten habe, ja, das Graue sieht so aus, als wird ja gearbeitet. Die roten
sehen so aus, als wären sie gar nicht da, und die gelben, naja. So hat man das klassifiziert. Warum hat man das eigentlich nicht grün gemacht? Man hätte von der Ampel reden können. Aber das lassen wir mal besser. Wahrscheinlich wollte man das nicht. Jeder sollte doch eigentlich wissen, welche Flughäfen da sind, wo ich eine CTA habe, wo ich eine RMZ habe, wo ich eine TMZ habe und mich drum kümmern. Das ist ganz wichtig, was wollte ich hier drin noch haben. 2500 Fuß im Schnitt AGL, blau 1700 und das andere ist 1000 Fuß. Das ist unser Flickenteppich. Auch diese Karte ist da drin. Und wenn mir einer sagt, die ist nur für IFA, sage ich nein, gerade diese Karte ist für uns wichtig. All das finde ich auf den Seiten der GFS, aber man macht ja gar nicht groß Theater mit, man packt das einfach rein und das ist wiederum das Nachteilige. Sowas muss ich verkünden, sowas muss ich mitteilen, wir müssen diese Sachen uns aufnehmen, damit wir das wissen, damit nichts passiert. Das ist die Zeit, wo wir Lufträume wie EDR, Straßen und so weiter nur hin und wieder nutzen, dass die Zeit vorbei ist. Seit 3 Jahren erzähle ich, dass wir in Europa uns in Krieg und Krise befinden. Am Anfang hat man mich komisch angeguckt, mittlerweile glaubt es jeder. Wir haben in diesen ganzen Gebieten, die wir militärisch haben, so viel Flugverkehr mittlerweile und so viel Aktivitäten wie in den letzten 30 Jahren nicht mehr, in den letzten 5 Jahren gehabt. Das kommt irre, was da reinläuft. Seit dem Kalten Krieg fiel alles runter. Jetzt stellt man fest, da hinten haben wir noch eine Halle, da ist noch ein Doppeldecker drin wahrscheinlich. Aber wir fangen jetzt an, wieder alles aufzurüsten, die Leute zu trainieren und die Kriegsführung, die gemacht wird, das habt ihr auch mitbekommen, ist eigentlich eine unbemannte Luftfahrt. Das sind unbemannte Geräte, die getestet werden in bestimmten Gebieten. Es ist nicht mehr die alte klassische Art und Weise von Einrichtung. Das ist erstmal wichtig. Das Ganze ist keine Spielwiese mehr, da passiert schon nichts, sondern da passiert sehr viel. Und was wichtig ist, wie komme ich da dran? Ich komme über den airspace-Plan dran, den über das DFS-Portal oder den milis.org erreichen kann. Wobei ich gerade, jetzt gucke ich mal ganz fragend nach hinten, milis.org wird gerade umgebaut, glaube ich. Weißt du, wann die wiederkommt? Gut, er weiß es noch nicht. Das ist da hinten ist Habobune, der macht Luftraum und Verfahren für den DAEC, gleichzeitig militärischer Lotse. Also auch einer, der für uns arbeitet. Für uns alle. Nicht nur für irgendeinen einzelnen Leute. Auf jeden Fall im Airspace-Use-Plan könnt ihr eingeben, wann ihr fliegen wollt, Uhrzeit, eure Untergrenze und wo ihr hinsteigen wollt. Und dann bekommt ihr eine Karte mit den Aktivitäten. Also gibt es da auch keine Ausrede. Und ich kann mir sogar die Karte so machen, dass sie eine ICAO-Karte ist zum Beispiel. Drunter legen. All das gibt es. All diese Informationen stehen zur Verfügung. All die Informationen können wir nutzen, müssen wir dazu, um sauber hier zu arbeiten. So, und das ist das Letzte. Das ist meine eigene Website. Quatsch, meinen Kanal, YouTube-Kanal. Da habe ich übrigens auch das Zeug für den Probebetrieb drin. Ich habe da auch die Luftraumänderung 2025 drin. Könnt ihr euch gerne anschauen. Ich erlaube mir mal, wenn ich schon hier da bin, auch für mich Werbung zu machen. Das ist einfach nur, da habe ich nur Informationsfilme drin, die ich selbst gemacht habe, damit wir alle informiert sind. Und das war's. Und jetzt sage ich danke fürs Zuhören. Und gleich geht's weiter mit dem nächsten Vortrag. Jetzt hole ich aber erstmal Luft. Ich hoffe, es hat ein bisschen gefallen.
zufrieden? Kann ich auch erzählen, was wie die neue Flugzeug? Ja, also es ist ja nicht ganz neu. Es ist ja immer noch ein VR3. Wir haben ein paar kleine Neuerungen. Ja, das haben wir jetzt schon den 15 IS, den neuen 16 IS und jetzt gibt es gerade nichts Neues in der Motorenszene. Das heißt, wir haben jetzt die VR3 GP. Das heißt, es gibt die wie quasi in der Automobilindustrie, ja, dass man quasi wirklich einen Panoramablick nach oben hat und sich so fühlt, als würde man Cabriolet fliegen, aber man tut es natürlich nicht, man sitzt trotzdem noch geschlossen. Dann ansonsten gibt es jetzt die Möglichkeit, das Flugzeug als niederländisches Experiment zuzulassen. Damit hat man ein maximales Abfluggewicht von 750 Kilogramm und darf sogar IFA legal fliegen. Ja. Und dann haben wir noch unseren, der ja eigentlich bekannt gewesen ist für den 915 und 916, den Belliscope, der ja eigentlich unten drunter gewesen ist. Das heißt, unser Wasserkühler, den haben wir jetzt entfernt. Wir haben die Wasserkühlung jetzt mit dem Cowling integriert, sodass wir jetzt noch schneller sind, leichter sind, ja, und die Kühlung ist trotzdem immer noch perfekt. Dann sag mir bitte ehrlich, was ist die Filmserie am besten? Aber es gefällt mir am besten. Also ich sag mal, wir haben ja jedes Jahr neue Designs etc. Ja. Ich glaube, genau. Also ich finde generell ist ja wie immer die individuelle Lackierung gefällt mir immer gut. Das ist jetzt nicht so mein Favorit. Es gibt andere Favoriten, der von vor 2 Jahren, das Pixel-Design finde ich immer noch total schön. Aber ich mag, dass wir eben mit so vielen schönen Farben spielen können, auch die Farbkombinationen, das ist wirklich toll. Und natürlich auch in der Avionik sind wir nochmal einen Schritt weiter gegangen, dass man eben noch mehr zum Beispiel Garmin inkludieren kann. Ich danke dir. Ich danke dir auch. Ich wünsche dir viel Erfolg. Viel Spaß. Genau, viel Erfolg. Danke.
Du filmst mich wieder heim. Ne? Natürlich. Wir Hast haben du uns mich lange Zeit nie Du hast gesehen. mich die Tage, glaube ich, mal angerufen aus Versehen. Genau. Ne? Und, erzähl mir bitte, wie findest du Friedrichshafen Aero 25? Schön. Ja, sehr schön. Das Wetter ist schön, die Sonne scheint. Viele kommen mit dem eigenen Flugzeug. Ja, was letztes Jahr ja nicht so war, da war viel Regen. Ne? Ja, genau. Und heute ist wieder Charlie, ja? Ja, Kann Charlie. jeder hier kommen? Genau. Genau. Und wie bist du zufrieden mit deiner Bewegung? Sehr. Erzähl Ja. mir bitte was. Naja, Was Neues? sie fliegt so 220, 230 km/h, brauchst du ihre 17 Liter. Ich habe 120 Liter dabei, habe viel Platz, habe Gepäckfächer links und rechts in den Tragflächen, wo ich noch mal mehr Zeug reinpacken kann. Ja, und macht Spaß. Ne? Die Sitze sind bequem, kann man schön einstellen. Schönes Reiseflieger hier. Hier in den Alpen, ja. Wir können zusammen fliegen. Ja, ich war einmal schon in den Alpen gewesen mit ihr gewesen. In Zell am See. Ich habe ein Video gesehen. In Zell am See war ich schon gewesen. Ja, aber hier in unserem Gebiet, weißt du, wir haben auch schon Ja, da muss ich mal alle vorbeikommen. Alpen. Ja, Muss ich mal vorbeikommen, ja. genau. Also, dann wir sehen uns noch. Ciao. Bleibt jetzt dabei, zieh durch. Immer wieder mal. Alles entspannt. Aber keine so Dinge ins Spiel laufen, verabschieden. Nimm dann wieder nach.
the voice, yeah, it's the phone. Yes. Allora, Hello. buongiorno, è molto bello averti qui. It is so nice to have you here in Aero, FRIEDRICHSHAFEN 2025. This is the most beautiful. The reason is a world record plane. It's the fastest ultralight in the world with 455 the new speed. And also is the plane, the only plane in the world that can cross the Atlantic Ocean without refueling. 11 and a half hours, only using the standard tanks. And we did it last summer in June 2024. Okay, this is my second visit, FRIEDRICHSHAFEN. I've always been a passionate about planes, but only this time I've come last year to do a small presentation. This year I am part of Aviation. I also have a journalist pass. So for me, it is the most beautiful experience. And the organization is impeccable. And you know, to be surrounded by the best planes in the world, it is really a good thing. Thank you very much, Andrea. No, ciao. Silvia. Ciao. Ciao. Добрый день. Мы венгерская компания, которая производит ультралайт двухместный композитный самолет, который пригоден и для аэробатики, и просто для передвижения, и для удовольствия. Сделан полностью в Венгрии. Владелец является также венгр. Производим, у нас два завода. Первый завод это композитный, производит различные изделия из композита. Второй по сборке самолета. Самолет называется Fusion 2012 модель. Wie viel PS hat der? Представлена с двигателем Rotax 912 и пропеллером Woodcomb SR3000. Дисплей Dynasky, транспортер S. Авионика это Dynasky, в нем имеется также автопилот. Авионика не только дигитальная, а также и несколько мануальных приборов, показывающих путь. Geschwindigkeit, скорость? Максимальная? Круизная скорость 214-256 км в час. Дальность полета? Полной заправки? Около 1000 километров.
airspace niet, I will show you. Jump! Jump! Woo! Run!
Мы сегодня сейчас в самолете должны раз его. Ребята сейчас пошли на паузу. Скоро придут. И будут лететь обратно домой. Увидимся. Бурджетон. Я только девчачек нету с собой, ладно. Ну, это такой на подарки, сувениры дали. Да, личные, сделали линейку одежды. Всем привет. Горизонтально. Мы в Лётькирхе. Да, Провожаем наших. Улетают. Улетят в следующий раз. прилетим обязательно в следующий раз, очень скоро. Нотатки пілота, і виявилось, що він тут зовсім неподалік. І вирішили, що буде зручно, якщо він мене відкине до Польщі. Такого облака в мене ще не було. О, ну, а це картоном, щоб сонце? Здесь вот переночевал самолет. В Лётькирхе. Очень удобный аэродром. Находится в 20 минутах езды от Фридрихсхафена. Вот, потому что в Фридрихсхафене было очень тяжело сесть. Не было достаточно слотов. Поэтому ребята попросились, мы их посадили в Лётькирхе. Очень-очень хороший аэродром. Всем привет с Лётькирха. Погода Чарли. Замечательно. Гости. Владимир улетает. Но он вернется. На счастье. Ой, ты, спасибо тебе большое. Так. Наше тур. Спасибо ребятам. Быстро очень предоставили место для парковки. Все заняло буквально, вся регистрация буквально заняла 10 минут. Ребята пошли на старт, летают. Сегодня у нас здесь самолетов прям как в этом, как в Ашкоше. Только успевай парковаться. Ребята готовятся. Не, просто он посмотрел, что педалей нет. Педали есть. Но не для управления.